So, das schönste Auto von den ganzen Treffen, das ist natürlich meiner. Spaß, nein, das ist eh schön. Belly, was haben wir da? Und da haben wir meinen Zwilling, den machen wir jedes Mal. Hat andere Schönwürfe, auch ein bisschen neuerer. Mercedes, ein Boot ist auch da. Naja, bitte. Sport!